Ballonfahrt Ballonfahrt Der Tag, an dem ich die Uhren besiegte, die Bestie des Verstandes in mir niederrang, war mein Tag. Fernab der Festungsmauern fand ich einen Ballon, und vom Gewicht meiner felsigen Gedanken befreit, stieg ich ins brandgefärbte Lied der Winde. Über den Städten warf ich dir meine Leiter aus, und dein Licht kletterte in mein wiedergefundenes Leben. So flogen wir davon, und eine Sonne reichte uns den Zweig ferner Morgenröte. sag nichts, das ist unser Tag. und das ist unser Tag. So flogen wir Amen. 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 Amen.